Sorry, als du vorhin angerufen hast, war ich bei meinem Therapeuten. Hey, Sissi, kein Ding. Können wir uns treffen? Ich arbeite heute nicht. Also auf jeden Fall. Soll ich im Wahlkampfbüro vorbeikommen? Lass uns woanders treffen. Ich bin am Fluss, gleich neben dem Gedenkbrunnen am Pristavice. Ja, klar. Wann gleich? Wann immer du kannst. Ich warte hier. Ist gut, bis bald dann. So, hallo zusammen. Ich habe da gerade heute einen Schnitt gemacht, einen kleinen. Ja. Das mit dem Psychiater, das gibt mir noch etwas. Also, jetzt müssen wir schauen. Baruti. Soll ich zuerst gleich zum Baruti? Ich will zwar die Anna Roth finden da. Ja, mal schauen, wo ich überhaupt durchlaufen kann. Bleiben Sie sicher, bleiben Sie drin, bleiben Sie in Verbindung über RT Green Machines. Straßen sind gefährlich, meiden Sie Straßen. Gruppen sind gefährlich, meiden Sie Gruppen. Überall sind sie, die Tröneli. Die Karte! Hol dir deine Karte! Die Karte! Nachdem Bingo die Limo-Kriege beherrscht hat, sind sie jetzt so ziemlich die einzige Macht in der Stadt. Und mit Macht meine ich Brause. Brause. Folgende Durchsage gilt Ihrer Sicherheit. Agenten des Ei sind zum Einsatz lebensgefährdender Gewalt befugt. Meiden Sie Gruppen, bleiben Sie sicher, drinnen, an Ihrer Dream Machine. Wo ist der Baruti? Soll ich echt zum Risa zuerst? Ich gehe doch gleich unten beim Risa reinschauen. Moin. Ah, das ist immer der lustige Kerli da, der Sally. Hey, Sully. Zoe, welch Lichtblick für meine müden alten Augen an diesem höllischen Tag. Ich hoffe, du schleppst jetzt nicht wieder Würstchen an. Ich habe Angst um Rezas Leben, wenn er diese Tortur nochmal durchstehen muss. Der Ärmste hat einen Magen wie ein Lamm. Es gibt keinen Beweis, dass es die Schweinswürstchen waren, Sully. Außerdem habt ihr Nelas Wagen doch schon konfiszieren lassen. Kein Biofleisch mehr für niemanden. Das geschah im Interesse der Öffentlichkeit. Tatsächlich? Meine Freundin ist arbeitslos und das Kollektiv kann dicht machen. Wär's dir lieber, die hätten ihr kontaminiertes Fleisch weiterverkauft? Tut mir echt leid wegen deiner Freundin, aber das schrie nach Veröffentlichung. Ich weiß, hast recht. Ich fühle mich bloß so schuldig, weil ich euch drauf gebracht habe. Reden wir jetzt nicht drüber. Also, meine Liebe, ist das ein Freundschaftsbesuch oder ein geschäftlicher? Wollte nur Hallo sagen. Ich habe heute frei und war gerade in der Nähe. Ein Freundschaftsbesuch, das sind mir die Liebsten. Schön, dass du dir heute Zeit genommen hast, mich zu besuchen. Wie geht's dir denn? Fistig? Ach gut. Gut, alles gut. Noch ein Gut und du hast mich überzeugt. Ich will hier nicht übertreiben, aber es geht mir wirklich gut. Nein, das nehme ich dir kein bisschen ab. Und die Arbeit? Läuft? Mira hat mir heute freigegeben, weil, pff, keine Ahnung wieso. Sie hat vermutlich irgendwas vor und wollte mich nicht dabei haben. Und bei dir? Um uns herum bricht die Welt auseinander und in ein paar Tagen wird möglicherweise eine Ausgangssperre verhängt, die mit Waffengewalt durchgesetzt werden soll. Wird mir fantastisch. Weißt du, je mehr die Leute drinnen bleiben, desto mehr Zeit haben sie übrig und desto mehr Nachrichten brauchen sie. Wenn ich ehrlich bin, wäre mir etwas weniger Drama und nicht ganz so viele Kampfanzüge in den Straßen lieber. Aber der zynische Journalist in mir frohlockt. Ich dachte, ihr wäret durch und durch zynische Journalisten. Das Alter glättet Ecken und Kanten, meine Liebe. Aber ich mache mir tatsächlich Sorgen. Ich begreife nicht ganz, was da geschieht. Die Motive des Syndikats sind unklar. Die Regierung hat eine totale Nachrichtensperre verhängt. Keiner sagt einen Ton. Gefährliches Chaos. Wahlen bringen die schlimmsten Seiten der Leute ans Licht. Du glaubst, die verschärften Sicherheitsmaßnahmen des Ei hätten was mit den Wahlen zu tun? Eher nicht. Da ist was anderes im Busch. Sie wollen, dass die Leute drin bleiben. Alle sollen in die Dreamtime eingeloggt sein. Keine Zeugen auf den Straßen. Und das macht mir tatsächlich Sorgen. Schau mal, ich habe mein Sorgengesicht auf. Allerdings, voll das Sorgengesicht. Tja, ich bin dann mal weg. Du bringst frischen Wind ins Haus, Fistig. Bist jederzeit willkommen. Der Sally, ist gäng e Lustige. Ja, da geht wirklich etwas ab jetzt, hä? Nächstens. Kann ich das nicht schauen? Ah, nicht, hä? Also Lisa, komm. Was hast du mir zu erzählen? Huh, Hey, was treibst du Schönes? Dies und das. Wie läuft's denn hier? Irgendwelche Insider-Informationen über unseren aufstrebenden Polizeistaat? Ich wünschte, ja. Alle wollen Antworten. Warum hat das Syndikat die bösen Buben geschickt? Warum meldet sich die Regierung nicht zu Wort? Das totale Chaos. Einer von diesen Exotypen hat mich heute Morgen aufgehalten. Wollte wissen, wo ich hin wollte. Ich habe mich geweigert, ihre blöden Fragen zu beantworten. Hab die Anwaltskarte ausgespielt, wie du es mir geraten hast. Gut, vielleicht. Du weißt ja, dass sie alles aufzeichnen. Tja, ich bin halt aufmüpfig und stolz darauf. Wir hatten echt gedacht, diese Einsätze seien nur vorübergehend. Kleine Machtdemonstration, aber Es gibt Gerüchte über eine Ausgangssperre. Möglich wär's. Ich meine, warum würden die sonst Robocops schicken? Robocops? Die XO-Suits. Außerhalb von Kriegsgebieten habe ich noch nie so viele von denen gesehen. Und das hier ist Propast, nicht Washington, D.C. Also ja, wir versuchen immer noch, der Sache auf den Grund zu gehen, aber es ist noch kein Boden in Sicht. Wenn es irgendjemand schafft, dann ihr. Tja, also, Also? Was wolltest du? Hast du. Oh, du zuerst. Nein, mach du. Es war nichts. Ehrlich. Was hast du vor? Ich sollte eigentlich Baruti treffen. Irgend so ein Wahlkampfkram. Eigentlich sollte ich jetzt wohl losziehen und erledigen, was ich erledigen sollte. Also, gehen wir. Ich habe zu tun. Da ist dieser Kram, Arbeit. Was ist mit Abendessen? Unser letztes Abendessen zu Hause hat Reza gekocht. Aber mir ist nicht nach Kochen und ich werde ihn nicht darum bitten. Ich wäre für was zum Mitnehmen. Normalerweise holen wir uns immer was zum Mitnehmen. Vielleicht sollten wir essen gehen. Das letzte Mal haben wir das in Triest getan. Fühlt sich an, als sei es Jahre her. Ich will essen, komm, ich geh essen. Hast du Lust, essen zu gehen? Können wir gern. Aber dann irgendetwas. Unbedenkliches, natürlich. Du legst mir die Worte in den Mund. Tue ich das? Es ist nur. Manchmal habe ich das Gefühl, du stehst Neuem nicht sehr aufgeschlossen gegenüber. Ich bring dir was zum Mittag mit, du hast es. Gibst du jetzt mir die Schuld, dass mir übel geworden ist? Woher willst du wissen, dass es die Schweinswürstchen waren? Vielleicht war es, keine Ahnung, dein Risotto. Ich habe die ganze Nacht gereiert. Ich glaube kaum, dass das Risotto. Ach, was soll's. Ich wollte, dass du dich was traust. Es war eine saublöde Idee. Wir sollten immer schön beim Alten bleiben. Vielleicht wäre Nela dann immer noch im Geschäft. Gib jetzt bloß nicht mir die Schuld, dass sie illegales, kontaminiertes Biofleisch gekauft und ihre Lizenz nicht verlängert hat. Hättest ja nicht unbedingt einen Artikel darüber schreiben müssen. Hätte ich lieber zulassen sollen, dass ein zwielichtiger Importeur weiter gefährliche Nahrungsmittel verkauft? Außerdem, darum geht's gar nicht. Es geht darum, dass ich mich zwangsläufig nach dir richten soll. Du sagst also, ich zwinge dir was auf. Nein, aber ich glaube, du solltest bedenken, dass deine Wahl vielleicht nicht die einzige ist. Vergiss es. Das ist weder die richtige Zeit noch der richtige Ort. Wir reden später. Genau, später. Hör mal, ich muss los. Schick mir eine Nachricht, ja? Dann überlegen wir wegen Abendessen. Na schön. Ja, das brauche ich ja nicht unbedingt. Raus hier. Nehme die Länge vor. Das kann ich nicht brauchen. Das kann ich nicht brauchen. Über einen Beziehungsstress. Yeehaw! Krähenboy ist hier, damit du dich in Propast zurechtfindest. So, jetzt, der Baruti sollte doch dahinter sein. Aber der ist ja auch wieder abgesperrt. Demonstrationen sind ein Werkzeug des Terrorismus. Meiden Und da die Cyberziegen da. Ich wette so eine, das wäre so ein Gefährt für meinen Geist da von aussen. Für einen Seppu. Weitergehen. Hier gibt es nichts zu sehen. Ja, ich geh grad. Ich geh grad. Shalom! Kann ich Ihnen bei Ihrer... Ah, Das war doch der Hänger gewesen, der Baruti, oder? Ja. Unser Wahlkampfbüro. Es ist ein Rattenloch, aber Baruti hat es zu einem durchaus vorzeigbaren Rattenloch gemacht. Einzig zu Ihrem Schutz und zu Ihrer Sicherheit Aha. Ist doch der nicht hier? der Stelle Folge zu leisten. Keinen Widerstand, keine Fragen. Kollaps-Gedenkstätte. Welche ist jetzt das gewesen? Ah, das ist doch die da. Jetzt bin ich grad vorbeigelaufen dran. Ah, Müs. Was ist denn das da oben eigentlich? Börsenkurse, Wetterberichte, geheime verschlüsselte Botschaften, Ergebnisse von Kamelrennen. Ich setze auf geheime verschlüsselte Ergebnisse von Kamelrennen. Bist ein Tatsch. Folgende Durchsage gilt Ihrer Sicherheit. Agenten des Ei sind zum Einsatz lebensgefährdender Gewalt befugt. Meiden Sie Gruppen. Bleiben Sie So, wo ist er? Der Baruti. Das ist doch da Kollaps-Gedenkstätte, oder? Ist doch die? Der Kollaps, 8. August 2209, der Tag, an dem alles zum Teufel ging. Ich erinnere mich nur bruchstückhaft. Es war ein beängstigender Tag. Da bist du der Baruti da? Auch nicht. Hey. Ah, davor steht er. Sally, Danke fürs Kommen, Sissi. Klar doch. Was gibt's? Mir ist etwas aufgefallen. Eine Ungereimtheit im Hinblick auf unsere Kampagne, auf die Einheit, auf Lea Ominska. Was für eine Ungereimtheit. Deswegen wollte ich dich ja sprechen. Draußen. Keine Ahnung, könnte sein, dass das Büro abgehört wird, dass meine Iris oder mein Netzzugang überwacht werden. Im Ernst? Was ist denn los? Das weiß ich noch nicht, aber ich muss es rausfinden. Mein Kontakt bei Bokamba Mercer ist auf Transaktionen zwischen dem Syndikat und der Einheit gestoßen. Es wird Geld in unsere Kampagne gepumpt, und zwar von Stellen, von denen kein Geld kommen dürfte. Konzerngeld. Ist vielleicht einfach ein Missverständnis. Es könnte eine gute Erklärung dafür geben, aber es könnte auch Oh ja, hä? ernst sein. Es könnte was Ernstes sein. Also muss ich tiefer schürfen. Das Problem ist, ich weiß nicht, ob ich beobachtet werde. Ich darf nichts riskieren. Ich würde dich nicht bitten, wenn es nicht so wichtig wäre, Sisi. Sieh mal, wenn Lea Ominska Bestechungsgelder annimmt oder schlimmer, dann will ich es wissen. Also, was soll ich für dich tun? Verschaff dir Zugang zu den Servern der Einheit und lade die Daten herunter. Und wie soll ich das genau anstellen? Mich einfach mit meiner Iris und meiner Netzkennung einloggen? Dann hättest du binnen Minuten das Ei am Hals, Sisi. Nein, du brauchst einen Datenziffer und ein Black Mask-Protokoll in Geheimdienstqualität. Und du musst unterschiedliche Konten und Zugänge nutzen, um alle Daten zu übertragen. Wenn du zu lange eingeloggt bleibst, erwischen sie dich vielleicht. Hör mal, ich würde es total verstehen, wenn du Nein sagst. Es ist illegal und es kann uns beide ganz schön reinreiten. Nee, das machen wir. Aber ich frage Ich habe zuerst noch noch. nicht alle Informationen. Woher wusste Baruti von der Sache? Wieso hat er die Wahlkampffinanzierung unter die Lupe genommen? Ja, das hätte ich wissen. Zuerst noch. Wie bist du an diese Informationen gekommen? Mein Kontakt bei Bokamba Mercer hat Zugang zu Datenströmen des Syndikats. Ich hatte ihn gebeten, auf bestimmte Schlüsselwörter und Namen zu achten. Wirkt etwas ironisch im Nachhinein, aber ich war auf der Suche nach jedem Fitzelchen Dreck, das ich über Konstantin Wolf und Europas Erwachen finden konnte. Letzte Woche meldete sich mein Kontakt. Er hatte etwas Sonderbares bemerkt. Größere Zuwendung an einen gemeinnützigen politischen Adressaten in Europolis. Ich bat ihn, dran zu bleiben. Gestern meldete er sich wieder und sagte, er sei fertig. Er hatte eine Verbindung entdeckt, aber keine, die wir erwartet hätten. Es gab Aufzeichnungen über eine Reihe verschlüsselter Transaktionen zwischen dem Syndikat und der Einheit und der Uminska. Mein Kontaktmann war besorgt wegen der Tragweite der Sache. Er wollte nichts damit zu tun haben. Kann ich verstehen. Aber er lieferte mir genügend Infos für den Anfang. Netzwerkadressen, Logins. Wenn wir an die Daten kommen, kann ich sie auswerten, die Beweise finden, die ich brauche für den nächsten Schritt. Hoffentlich keine belastenden Beweise. Vielleicht versucht ja jemand der Einheit etwas anzuhängen. Wäre nicht das erste Mal. Ich kann nicht glauben, dass die Uminska Schmiergeld von Konzernen nehmen würde. Ich meine, nicht sie. Ich habe ihr vertraut. Voll und ganz. Ja. Ich habe zwar meine Vorbehalte, aber einen korrupten Wahlkampf will ich nicht unterstützen. Wenn da etwas am Laufen ist, müssen wir es rausfinden. Yes, da bin ich auch der Meinung. Ich mache es. Wo fange ich an? Bevor er ausgestiegen ist, hat mein Kontaktmann mir alle Infos, die wir brauchen, anonym zukommen lassen. Sie dir zu übertragen, wäre zu riskant, selbst lokal. Die könnten meine Iris überwachen. Ich habe alles hier drin gespeichert. Kryptowährung, Netzadresse, Schattenkonten. Das kannst du benutzen, um mir die Daten zu schicken, wenn du fertig bist. Aber bevor du anfängst, du brauchst einen Datensniffer und ein Black Mask-Protokoll in Geheimdienstqualität. Du kennst doch genau die richtige Person dafür. Mira Inferno. Während du die Daten besorgst, gehe ich ins Büro, um an einer Konferenzschaltung teilzunehmen. Wenn irgendjemand Wind von dem Hack bekommt, habe ich ein Alibi. Dann haben wir Zeit, uns zurückzuziehen und unsere Spuren zu verwischen. Spuren verwischen. Mano, das hier geschieht tatsächlich. Es geschieht tatsächlich. Ich melde mich später und lass dich wissen, wo wir uns treffen. Ich weiß nicht, wie lange es dauern wird, aber ich tue mein Bestes. Ja, so, ey, komm, dann gehen wir durch zusammen. Das machen wir. Ich bin bei dir. Also. Datendiebstahl. Mira im Inferno oder Tamna Roth. Finde Amna Roth. Ich glaube, ich gehe zuerst hier durch. Sie halten den Verkehr auf. Gehen Sie weiter. Ja. Säckle ja schon. Lies mit. Gebieten unter der Verwaltung des Ei streng verboten. Bleiben Sie drin, angeschlossen und sicher. Ich glaube, die andere war da unten. Finde ich echt die wieder? Irgendwo da. Da unten nach, hä? Für ein Cyborg, Junge. Das Ei am Himmel beobachtet Sie, damit Sie es nicht tun müssen. Helfen Sie uns, Ihnen zu helfen. Bleiben Sie drin und leisten Sie Da kann ich nicht rein, Ei unverzüglich Folge. Hey. Wo ist echt die Anlage? Also muss ich mit Nela reden zuerst wieder. The eye in the sky is watching you, ja. So ist das, du. Bürger, hören Sie der folgenden Durchsage genau zu. Sofern Sie draußen nichts zu tun haben, kehren Sie bitte zurück in Ihre Büros oder Wohnungen. Ihre Kooperation ist willkommen. Oh, ich hätte eigentlich etwas sollen fragen. Hast du heute schon Boden gegackelt? Nicht? Also. Bürger, alle Mitarbeiter des Ei wurden einzig zu Warum ihrem Schutz draußen und zu sein, ihrer wenn Sie Sicherheit doch drinnen eine abgestellt. unendlich Hä? Kann ich mit dem schnurren? Grüße, Verbraucherin. Sie sehen heute absolut strahlend aus. Ja, Hätten Sie danke. eine Minute Zeit für mich, damit ich Ihnen von der neuen Warty Dream Machine erzählen kann? Ja. Wenn das Kurz Ding danach aussen. ruhig ist, bitte ich um die 3-Sekunden-Version. Okay, meinetwegen, aber ganz kurz. Entrinnen Sie allen. Mit der neuen Warty Dream Machine. Jetzt mit personalisierten Träumen für eine Erfahrung, die Sie. Das genügt. Ich überlege es mir. Danke für Ihre Zeit und süße Träume. Hure der Werbebot. Shit. Folgende Durchsage gilt So weit kommt's noch, du. Agenten des Ei sind zum Einsatz lebensgefährdender Gewalt befugt. Meiden Sie Gruppen, bleiben Sie sicher, drinnen, an Ihrer Dream Ich fürchte, Madame ist im Augenblick nicht da. Ich werde ihr Aha. sagen, dass Sie vorbeigeschaut haben. Okay. Oder wo? Hast du noch etwas zu berichten? Nicht? Aber da komme ich ja wieder nicht hoch. Oder was? Ist ja abgesperrt. Ah nein, jetzt ist offen. Bürger, hören Sie der folgenden Durchsage genau zu. Sofern Sie draußen nichts zu tun haben, kehren Ich weiss nicht, wo ich her muss, du. Ihre Kooperation ist willkommen. Im Inferno? Wo ist das Inferno? Du siehst aus, als. Na, wenn das nicht mein Lieblings-Cowgirl ist. Ja. Kann ich dir den Weg irgendwo hinweisen, Schätzchen? Ja. Das Valmiras Ja, Laden liegt. Weißt du, wo sich der Propast Autoservice befindet? Ein Moment, Püppchen. Natürlich weiß ich das. Nur wurde die Werkstatt schon vor Jahren geschlossen. Aber ich kann dir den Weg zeigen zu. Dorthin möchte ich. Kein Ah, da Problem, unten. Partner. Ja, schon Das gesehen. Gebäude Ist steht gut. noch, direkt im Backstein. Hör auf, Ich hoffe, Liebe. du Ja, auf Liere, ich hab's schon gesehen. Das Ei am Himmel erinnert Sie. Herumlungern und unerlaubte Versammlungen sind in Gebieten unter der Verwaltung des Ei streng verboten. Irgendwo da unten sollte es sein. Geschlossen und sicher. Weiterhin. Das ist ein bisschen eine Umschuhenerei da. Eine Umschuhenerei. Tue ich mich. Hier. Irgendwo sollte es sein. Ah nein, eben da, wo ich die Bots hab gemacht da mit dem Scheißbot. Ist das der Scheißbot da? Ja. Das träum ich ja wohl, verfluchte Scheiße. Was halten Sie von Ihrer derzeitigen Versicherung? Ich hab dich immer wieder gewarnt, nicht hier. Auf einer Skala von 0 bis 10, wie zufrieden sind Sie mit Ihrer Versicherungsprämie? Abwehrsystem aktivieren. Ihre Antwort Ich muss ein bisschen auf die Seite. Ich werde Ihnen jetzt ein unglaublich gutes Angebot für eine Arbeitsplatzunfallversicherung machen. Zum absoluten Schnäppchenpreis von Abwehrsystem aktivieren. Röste diesen matachodenen Rostkübel. Vielen Dank, dass Sie dieses äußerst großzügige Angebot für ein lebenslanges Arbeitsplatzunfallversicherungspaket annehmen. Bitte wiederholen Sie Ihren vollständigen Namen, um die Vereinbarung mit Original Consumer Goods zu unterzeichnen und in den Genuss Ihres neuen Abwehrsystem. Versicherungsschutzes Wo sehe ich zu mit dem Leben? Abwehrsystem aktivieren, sofort. Aktivieren. Aktivieren. Vielen Dank für Ihre digitale Unterschrift für Ihr neues Versicherungspaket auf Lebenszeit. Alle Verkäufe sind endgültig, Rückerstattungen sind ausgeschlossen. Strom an, grill den Wichser, los, mach! Vielen Dank, gnädiger Herr und oder gnädige Frau. Und einen traumhaften Nachmittag noch. Mann, verschissene Scheiße! Die ist kein guter Köstler mit der Scheiße. So, komm, tu noch ein bisschen fluchen. Gant, was Mira, zum Teufel oh. willst du denn heute hier, Süße? Wenn ich dir einen Tag Oh. freigebe, erwarte ich, dass du dir frei nimmst. Ich bin sonst nicht so scheiß großzügig. Find's auch schön, dich zu sehen, Mira. Hallo, Whit. Lass die Witzfigur in Ruhe. Er hat zu tun. Das kann er mir Jetzt doch kann sicher ich das- selber sagen. Soll das ein Scherz sein, Kutria? Keiner darf mit Whit rummachen, außer mir. Vergiss das nie. Oh, keine Angst. Was ist los mit deinem Abwehrsystem? Was damit los ist? Na, dass es nicht funktioniert und gerichtet werden muss, verflucht nochmal. Das ist damit los. Und natürlich habe ich gerade unseren letzten Wartungsbot verkauft und der nächste ist erst in 2 Tagen fertig. Kann sein, dass ich einen von meinen ehemaligen Bots zurückmieten muss. Bin mal wieder voll angeschissen von den Göttern. Jetzt verpiss dich, ich hab zu tun. Ja, ist gut. Jetzt kann ich da sicher irgendwie etwas im PC machen, oder was? Nicht? Datendiebstahl besuchen wir an. Oder muss ich mit einem Bot? Mira kauft viele dieser ausrangierten Bots. Es ist ihr Kerngeschäft, generalüberholte Bots an Unternehmen in ganz Europolis zu verkaufen. Was soll ich da? Besuche Mira? Ich bin ja da. Muss ich mit ihr reden? Ah. Muss mit ihr reden natürlich, hä? Hatte ich nicht eben gesagt, verpiss dich? Was willst du? Ich brauche deine Hilfe. Wie war das? Habe ich das gerade in echt gehört? Ein Gefallen. Du musst mir einen Gefallen tun. Also, ich habe doch richtig gehört. Da bin ich ja mal gespannt. Ich muss mich in einen Server einloggen und Daten runterladen, ohne geschnappt zu werden. Kein Ding. Wieso? Ich würde dir lieber nicht erzählen, was... Vergiss es. Ich kann wirklich nicht... Vergiss es. Im Ernst? Du tust mir nicht mal diesen einen Gefallen? Nach allem, was ich für Du dich... meinst die bezahlte Arbeit, die du für mich erledigt hast? Garn, bei Gott, nein. Nein, tu ich nicht. Es sei denn, du sagst mir, weswegen. Mann. Also gut. Mein Freund Baruti, der Typ vom Uminska war... Uminska-Wahlkampf. Dein Sozi Chodos. Ja, schon klar, red weiter. Baruti hat einen Verdacht. Er hat mich gebeten, mich in die Server von denen einzuloggen und was runterzuladen. Daten, Beweise, kein Problem. Du brauchst einen Sniffer und Tarnung. Eine Sekunde. Ah, danke. Fertig. Fertig? Versuch mal, deine Finger zu bewegen. Ich soll meine... Tu's einfach, Kotria. Gut. Kein Verlust motorischer Funktionen. Motor? Was soll denn... Meine Software ist ins HUD deiner Iris integriert. Übliche Stelle. Iris. Such nach einem Schädel mit gekreuzten Knochen. Damit findest du sichere Netzsingularitäten. Du musst dich mit mehreren Knoten verbinden, um alles runterzuladen. Nicht zu lange an einer Stelle bleiben, sonst kriegen sie dich noch. Oh, und in Gebäuden funktioniert es nicht. Zu viel Interferenz. Komm wieder, wenn du die Daten hast. Dann dechiffriere ich sie für dich. Und wenn nicht? Es sind deine Daten. Rein technisch. Ich will dir bloß helfen. Natürlich kriegt die Verschlüsselung sonst keiner geknackt, sag ich jetzt mal. Hast also gar keine Wahl. Keinerlei Hintergedanken. Kein Stück. Jetzt zisch ab, ich hab zu tun und du störst Wit. Der Depp kann sich nicht konzentrieren, wenn du andauernd rumschnatterst. Bitch. Das hab ich gehört. Gut. Ich melde mich, sobald du den Sniffer aktiviert hast. Aber das musst du draußen machen. In Gebäuden ist zu viel Interferenz. Okay. Das machen wir. Aber erst im nächsten Part. He? Bis dann. He? Mache einen kurzen Schnitt. Bis später. Tschüss.